je suis ta chose, ta petite chose, ton bout de chou, ton équimose. Tu me protèges, tu me défends, je suis ton enfant, tu es ma maman, je suis ta chose. Zitronenbiskuitrolle ist für Anfänger auf den ersten Blick ziemlicher Rock'n'Roll, aber eigentlich ist sie gar nicht so schwer zu backen, wie viele glauben. Los geht's! Legen Sie als erstes ein Backblech mit Backpapier aus. Dann die Eier trennen. Als nächstes das Eiweiß und 3 Esslöffel kaltes Wasser mit einem Mixer steif schlagen. Unter ständigem Rühren 75 Gramm Zucker sowie eine Prise Salz langsam einrieseln lassen. Anschließend das Eigelb mit einer Gabel verquirlen und behutsam mit einem Schneebesen unter den Eischnee heben. Nun Mehl und Backpulver vermengen und zusammen mit der Stärke auf die Eimasse sieben. Danach mit dem Schneebesen vorsichtig unterheben. Dann die Biskuitmasse sofort auf dem Backpapier glatt verstreichen. Ab in den vorgeheizten Ofen damit und für ca. 10 Minuten hell backen. Streuen Sie in der Zwischenzeit 4 bis 5 Esslöffel Zucker gleichmäßig auf ein Geschirrtuch, so lässt sich der Biskuit später besser ablösen. Die heiße Biskuitplatte vorsichtig auf das Tuch stürzen. Das Backpapier sofort anfeuchten und abziehen, sonst klebt es fest. Als nächstes den Biskuit mit dem Tuch von einer Längsseite her aufrollen und dann so auskühlen lassen. Jetzt ist es Zeit für die Füllung. Dafür die Schale einer Zitrone abreiben und anschließend die Zitrone auspressen. Nun den Saft zusammen mit dem Quark, Zucker, Vanillinzucker und Zitronenschale verrühren. Anschließend die Sahne steif schlagen und den Sahnefestiger nach und nach einrieseln lassen. Zum Schluss unter den Quark heben. Entrollen Sie nun vorsichtig den Biskuit. Dann die Zitronencreme gleichmäßig darauf streichen. Wichtig ist, rundherum einen ca. 2 cm breiten Rand zu lassen. Jetzt wird es ein klein wenig knifflig. Das Tuch an einer Längsseite anheben und mit dessen Hilfe den Biskuit wieder aufrollen. Wenn das geschafft ist, die Rolle für mindestens 4 Stunden kalt stellen. Abschließend noch vor dem Servieren mit Puderzucker bestäuben. Auf die Rolle, fertig, Genuss!